Am Start jetzt der Ehrein mit Ebi. Start im Achtung Lübding. Ich wollte eigentlich hier... Hey, ich wollte mich so aufstützen, was? Ich habe mir eine Schwulter zum Anlehnen, Frau. War sehr schön. Hab ich aber nie auf dem Lied zu machen. Ich hatte eine Sonnenbrille an, das habe ich nicht gesehen. Oh, Georg, du bist echt ein Penner manchmal.